Tag und herzlich willkommen bei Agrarpictures Luxemburg. Heute sehen wir wieder eine neue Traktorvorstellung. Da es diese Woche sehr heiß bei uns war, konnten wir nicht viel auf den Feldern tun. Also gab es auch für mich keine brauchbaren Bilder. Deswegen habe ich mich entschieden, dass ich heute wieder einen Traktor für euch vorstelle. Wieder ein IAC. Viele werden jetzt denken, oh Mann, der bringt ja nur IACs. Aber kein Problem, es kommen noch andere Traktoren. Aber heute habe ich mal was anderes für euch. Ein IAC 855 XL, Baujahr 1980, Entschuldigung. Und ja, es gibt ein paar Details dazu. Die werden wir jetzt nach und nach sehen. Fangen wir mal von vorne an wieder. Dieser hat auch wieder den großen Bock vorne. Statt das kleine Zugmaul gab es bei denen auch nicht mehr. Die Kühlerhaube ist auch noch die erste, alles. Dieser Traktor stammt aus Frankreich. Da gibt es ein paar Unterschiede. Zum Beispiel die Bezeichnung, das ist eigentlich ein 844, aber da er ja aus Frankreich kommt, heißt er 845 XL. Natürlich XL wegen der Kabine. Des Weiteren ist kein Allrad, das sehen wir hier. Er hat die nicht Allrad-Vorderachse. Jedoch hat er im Gegensatz zum 744er von letzter Woche hat er eine hydraulische Lenkung. Komm mal mit, ich zeige es euch. Hier seht ihr den Lenkzylinder, der geht über die Schläuche und Leitung hier oben zur Lenkhydraulik und dadurch kann er hydraulisch lenken und somit kann man den Traktor mit allen Fingern theoretisch lenken, hinüber man gegen den anderen etwas mehr Kraft bräuchte. Kommen wir mal weiter. Dieser hat noch ein paar andere Funktionen. Zum Beispiel hier sieht man zum Beispiel noch Anschlüsse. Hier war früher mal ein Frontlader drauf, deswegen auch die zweite Achse. Und dieser Frontlader wurde über die Steuergeräte bedient. Das heißt, der Vorbesitzer zwei Vorbesitzer hat der Traktor bisher, der hatte hinten die Schläuche angesteckt an die Steuerventile und hat dann über die Steuerhydraulik den Frontlader bedient. Davon gehe ich auch aus, dass es um einen klinkenden Frontlader handelt und sich nicht mit einem hydraulischen Arbeitszylinder. Gut, dann kommen wir wieder hier zum Motor. Eigentlich gibt es nicht viel anderes wie bei dem 744er von letzter Woche, denn es ist fast derselbe Motor. Dann hier haben wir wieder die Ansaugung. Die Ansaugung wird da vorne durch die Schlitze bedient. Hier und einmal dort, also beidseitig. Hier sieht es wieder der Kühler. Und dann geht es hier über den Ansaugschlauch hin zum Motor. Jedoch hat er durch die XL-Kabine hier noch einen Zusatztank. Ich glaube, das ist für das Kühlerwasser, glaube ich, oder für die Wischanlage. Ich weiß jetzt ehrlich gesagt nicht genau. Der Motor hier sieht etwas anders aus wie beim 744er von letzter Woche. Denn dieser wurde noch nicht neu gemacht. Er wurde nur mal neu gestrichen, also nicht lackiert, gestrichen. Deswegen ist der Lack noch einigermaßen in Ordnung. Und hier haben wir jetzt ein Inox-Rohr drauf. Jedoch hat der Traktor noch ein originales langer Auspuff. Also ein langer Auspuff der Firma Lange, wie ich schon letzte Woche erwähnt habe. Die langen Auspuffe waren immer für den Export gedacht. Und der Motor hier, das ist ein D261, D für Diesel, die DTs, das T heißt da Turbo und die 261, die heißen den Hubraum in Cubic Inch. Das heißt, das ist die englische Bezeichnung davon. Umgerechnet jetzt in Liter sind das 4,4 Liter Hubraum bei diesem Motor. Hier sieht man jetzt noch die Einspritzpumpe. Da ist noch die Originalverplumpung drauf. Die sieht man hier. Das heißt, der Traktor ist noch original, der ist noch nicht aufgedreht. Das heißt, dadurch weiß man, dass man noch einen sehr guten Motor hat. Hier sitzen die Dieselfilter, hier sitzt der Anlasser und da der Alternator. Dann kommen wir jetzt zur Kabine. Machen wir mal wieder die Motorhaube zu und dann geht es gleich weiter. Gut, dann kommen wir jetzt zur XL-Kabine. Es sind meiner Meinung nach die besten Kabinen von den ganzen Case-Schleppern. Da gibt es verschiedene Meinungen, aber das ist meine Meinung. Die meisten sind ja auch an vielen Stellen durchgerostet. Jeder hat diese nur eine Roststelle, die noch nicht ganz durchgerostet ist. Daher ist diese Kabine noch sehr brauchbar und man kann sie auch noch gut reparieren. Die Stelle befindet sich hier. Also nicht groß, man kann sie noch abschleifen und schweißen. Dann gehen wir jetzt mal rein in die Kabine. Fangen wir mal an. Hier ist das Lenkrad, hier ist der Winkerhebel, rechter Winker, linker Winker. Hier ist die Wischeranlage hier. Dieser hat nur den Einwischer, ich glaube, wenn ich das richtig verstanden habe, hatten die alten IACs die Parallelwischer, das heißt mit den zwei Hebeln.
Dann kommen wir hier zur Warnblinkanlage, Lichter. Ich glaube, das hier sind die 2 Lichter oben. Und hier ist das Handgas, das ist jetzt auf 0, neutral. Und wenn man es runterzieht, wird der Gas größer und somit läuft der Traktor ebenfalls schneller. Hier sieht man die eine Anzeige mit den Temperaturanzeigen im Benzinstand, Heckhufwerk und so weiter. Hier sieht man die Schaltung, die Schalttafel. Und hier drüben sieht man jetzt die Traktometerwelle, glaube ich, das. Hier sieht man die Geschwindigkeit, wie schnell er fährt, und da unten sieht man die Touren, glaube ich, in den verschiedenen Gängen. Dieser Traktor hat jetzt 7330 Stunden gelaufen. Als wir am Hof abgefahren sind, hat er genau 7033 Stunden. Des Weiteren befindet sich wieder da links da rechts das Gas, in der Mitte die Bremsen, die man wieder teilen kann, somit eine Einzelradbremse hat, und links befindet sich die Kupplung. Hier hat man die Handbremse, hier drückt man den Knopf und zieht sie hoch und dann wieder runter, dann löst man sie und zum Rausziehen zieht man einfach hier raus. Hier befindet sich die Zapfwellenkupplung, da muss man hier den Hebel runterziehen, runterdrücken, ziehen, dann ist die Kupplung betätigt und dann lässt man wieder langsam nach vorne kommen und dann lässt man die Kupplung wieder kommen. Hier ist der Stopp, um den Traktor auszumachen, und hier ist der Schlüssel. Da gibt es bei mir so gute IAC-Logos zu kaufen als Schlüsselanhänger. Verlinke ich euch auch wieder im Video, wie letztes Mal. Als weiteres liegt da das Suchmaul für hinten. Hier die Seitentasche, die existiert leider nur noch an einer Seite. Die Fenster, die kann man hier so öffnen und schließen. Hier oben sieht man dann das Gebläse und Kaltstellen, wie schnell oder wie hoch das Gebläse drehen soll. Die Wärme. Hier noch ein Originalradio, glaube ich, das. Nicht ganz original, aber auch nicht mehr das Neueste. Hier sind die Gebläseausgänge. Hier ist die Dachluke. Und dann kommen wir hinten hin. Da wurden auch bereits neue Lautsprecher eingebaut. Und ich glaube, für hinten war es das mal. Hier ist noch der Ersatzkasten, wo man Sachen reintun kann. Und da gehört normalerweise noch ein Sitz drauf. Dann kommen wir noch hier hin. Hier ist der Aschenbecher. Dann kommen wir hier zu den Gängen. Hier sind die Hauptgänge 1, 2, 3, 4. Also 1 ist nach vorne links, 2 ist nach vorne rechts und 3 ist nach vorne, 2 ist nach vorne links, Entschuldigung, und 3 ist nach vorne rechts. 4 ist nach hinten rechts und hier ist dann das Übersetzungsgetriebe. Das heißt, links vorne ist dann das Schnellgang, links rechts ist der langsame Gang und rechts hinten und rechts vorne. Also rechts vorne ist der Schnellgang, rechts hinten ist der Rückwärtsgang. Hier unten findet man dann noch eine Untersetzung für das Getriebe. Hier ist das Heckhubwerk, um das zu bedienen, die 2 Hebel. Und hier rüber kann man dann sagen, wie tief es gehen soll. Hier ist das doppelwirkende Steuergerät und hier ist die Zapfwelle. Also würde man sie jetzt hoch betätigen, dann wäre sie betätigt und somit werden die Zapfwellen laufen. Da kommen wir jetzt hin. Hier sieht man jetzt die Türe. Da gibt es ein Problem bei vielen IAC-Türen. Die hat mal einen abgekriegt. Das sieht man hier, dass sie nicht mehr bündig schließt. Und hier oben sieht man auch, dass sie mal wieder zurückgedengelt wurde. Da ist so ein kleines, ist ein bisschen, ja, wissen ja schon, was ich meine. Da es sich ja um Franzosen handelte, wurden diese Kotflügel selbst gebaut. Das heißt, die normalen Franzosen-Kotflügel würden nur hier rüber gehen, bis hierhin, und die Rückleuchten würden hier hinten drin sitzen. Das heißt, das wäre eigentlich gar nicht da. Deswegen hat der Vorbesitzer diese Kotflügel erneuert und hat dann einfach die kompletten gemacht. Sind keine Originalen, aber mein Kumpel hat Originale zu Hause liegen. Die werden jetzt noch aufgearbeitet und werden demnächst dann angebaut. Mit allem drum dran. Kommen wir wieder zum Heck. Jetzt haben wir hier die Ackerschiene. Ich glaube, das ist Kategorie 2. Die Fanghaken und die Kugeln. Das Peter Fix. Hier sieht man die Zapfwellen. Einmal die 1000, das ist die Vielzahnzapfwelle, und die 540er. Hier sieht man den drucklosen Rücklauf, das Steuergerät, die Beleuchtung für den Anhänger, und hier sieht man noch die alte Bedienung. Die sitzt ja bei dem Deutschen meist bekanntlich hier hinten auf dem Schutzblech. Jeder Fall die Franzosen hier das nicht hatten, wurde die einfach hier hinten dran versetzt. Dadurch erkennt man es auch. Also verschiedene Kennzeichen, wie die Kennzeichnung, der lange Auspuff und zum Beispiel die Heckhydraulik. Dadurch erkennt man, dass es vielleicht ein Exportfahrzeug war.
Runter ist jetzt das Heckflugwerk runterfahren und hoch fährt es dann wieder hoch. Ganz einfach also. Hier unten sieht man den Pütter Fix, darüber hatte ich euch letzte Woche ja schon was erzählt. Und dieser Traktor hat noch die R36 Reifen drauf, das heißt die kleinen. Ich sagte noch vorher zu ihm, man sollte mal größer drauf machen, dass das Loch hier zwischen dem Reifen und dem Kotflügel gefüllt wird. Vorne haben wir glaube ich wieder 18 Zöller drauf, ja. Und das wäre soweit gewesen. Und der Tank, das ist ja noch ein, ich glaube, ein kleiner Tank. Ich weiß nicht, wie viele Inhalte er hat. Ja, was gibt's? Eigentlich die Kabinen da, die kleinen Kabinen der 44, also der 44er, 45er Serie, bis zu 6 Zylinder, bis zu 956 oder darum, die waren alle schmaler als die anderen Kabinen, wie 956, 1056, 1255 und 1455. Ja, das war es eigentlich für heute. Dann machen wir jetzt noch einen Soundcheck und dann geht es weiter. Erstmal mit dem Inox-Rohr und danach mit dem langen Auspuff. So seht ihr auch die Unterschiede zwischen Inox-Rohr und langer Auspuff. Und dann könnt ihr euch auch nochmal einen Unterschied anhören zwischen lange und dem Cliff-Auspuff. Jetzt hören wir den langen Auspuff. Los geht's. Gut, das war's dann für heute und dann sehen wir uns nächste Woche wieder. Ich hoffe, dass ich euch dann wieder einen Traktor aufbetrieben bekomme, den ich euch zeigen kann. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Abo und ein Like da. Euch schadet es nicht und mir und meinen Kanal unterstützt. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal.